Bruder verdrängend, Geist mir und Sinne verengend, Liss sich der Tod mich umschlang. Die Polizei macht einen Juwelendiebstahl bekannt. Geist mir einen Juwelendiebstahl. Dein Kaufmann Wolfram! Unmöglich. Da hat mein Kaufmann ein paar Tagen den Sekretär poliert. Jesus! Geist mir los! Von Herrn Casiva Leonard. Er sagt sich von dir los. Dass man alles schwatzt, wenn man etwas auf dem Herzen hat und es nicht herauszubringen weiß. Alles ist heute lustig und munter. Das macht der schöne Tag. Weißt du schon, dass ich zu sehen will? Und es war von Kindheit auf mein Wunsch. Hinaus. Ins Freie. Ich danke dir. Mir ist, als hätte ich durch deine Brust bis in den Abgrund der Hölle gesehen. Ich weiß, dass man Sünde mit Sünde nicht büßt. Doch was ich jetzt tue, kommt über mich allein. Und noch mal eine Rückstelle. Und noch mal eine Rückstelle. Das war ein Riesen. Nach dem Zirgen!